Angst. Wenn ich sterben muss, dann an einen Kuss von dir. Sie werden durch die Flammen einer Rostfeuerung erhitzt. Sie hatte genug davon. Und sie lud sich die Künstler und Gelehrten ein, die von der schönen fremden Frau gehört hatten und sich in sie verliebten. Und meine Urgroßmutter ließ sich von ihnen lieben. Du erinnerst dich sicher an den Gefäßofen, den ich damals in der blomischen Wildnis in Holstein baute. Der dir doch so ganz besonders gefallen hat. Er nimmt Steine und Stöcker und manchmal, wenn es ganz viel geregnet hat, dann tritt er über die Ufer und überschwemmt alles und dann ist alles unter Wasser. Das Schiff stöhnt und kracht. Die dicken Planken heben sich bei den heftigen Stößen. Der Hauptmast bricht mitten durch, als ob er ein Rohr wäre. Das Schiff legt sich auf die Seite. Das Wasser dringt in den Raum ein. Ich finde, es ist ein lustiges Auf und Ab. Das Schiff stört und kracht. Die Planken biegen sich. Das Schiff zerbricht. Und der schöne Prinz sinkt mit ihm im Meer. Hast du nicht gesagt, so soll es immer sein und das andere soll nicht sein, ist ohne Gültigkeit. Ihr Ungeheuer mit euren Frauen, mit euren Eintagsfrauen, Wochenendfrauen, Lebenslangfrauen. Über euch muss ich lachen und staunen, ihr mit euren Musen und Lasttieren und euren Gelehrten, verständigen Gefährtinnen, die ihr zum Reden zulasst. Ich habe euch gesagt, es ist der Tod darin und es ist die Zeit daran und zugleich geh tot und steh still Zeit. Und du warst von allem frei und hast deinen großen traurigen Geist hervorgekehrt. Der große Geist, der zu keinem Gebrauch bestimmt ist. Und weil ich zu keinem Gebrauch bestimmt bin, und ihr euch zu keinem Gebrauch bestimmt wusstet, war alles gut zwischen uns. Wir liebten einander. Wir waren gleich. Ich könnte diese Zartheit
interessiere mich nicht für mich selbst. Aber das ist eine Lüge. Ich interessiere mich ausschließlich für mich selbst. Idiot! Was hast du mir das angerichtet? Und wenn euch nichts mehr half, dann half euch die Schmähung. Dann wusstet ihr plötzlich, was euch an mir verdächtig war. Wasser und Schleier und was sich nicht festlegen lässt. Du! Nur die Müdigkeit, die mich gerettet hat. Und die leeren, stillen Tage. Wie das Leben der Fische unter Wasser. Und ein Lachen ohne Grund. Bevor die Sonne aufgeht, musst du den Prinzen töten, um nicht zu schauen zu werden. Der Therapeut reißt Mund und Augen auf. Ich ziehe weiter am roten Korallenarmband und der Seidenfaden reißt. Ich habe einen Mann gekannt, der hieß Hans. Und er war anders als alle anderen. Ich gehe ja schon. Die Welt ist schon finster und ich kann die Muschelkette nicht anlegen. Keine Lichtung wird sein. Du anders als die anderen. Ich bin unter Wasser. Bin unter Wasser. Beinahe verstummt. Beinahe noch den Ruf hörend. Komm. Nur noch einmal. Komm.